Hallo meine lieben Zuschauer, ganz recht herzlich begrüße ich euch hier aus Südschweden, aus der Mitte vom Nirgendwo, außerhalb meines Bed and Breakfast, nämlich hier bei meiner Garage. Und ja, heute möchte ich euch mal meinen Holzvorrat zeigen, den ich so bei mir habe, um über den Winter zu kommen. Ich heize ja mit Holz und ja, hier hinter mir seht ihr schon, da ist ein bisschen Holz, das ist allerdings eingeschneit. Also muss ich dann schauen, wie ich das irgendwie loskriege, unter dem Eis hervor oder unter dem Schnee, aber ich hoffe mal, es schmilzt nochmals und ich kann da noch ein bisschen was dann davon brauchen. Und ja, ja, dann hoffe ich, ihr habt Spaß. Ich zeige euch jetzt mal, was ich so an Holz habe. Und falls euch das Video gefällt, gerne einen Daumen nach oben und gerne auch ein Abo dalassen. Also abonniert meinen Kanal gerne. Und ja, dann bis gleich und dann seht ihr meine Holzvorräte. So, ich bin jetzt hier bei meinem Schuppen und hier hat es eben sehr viel Holz drin. Also hier hat es ein bisschen gestapelt, hier liegt noch am Boden, wo ich noch hinstapeln muss dann hier oben. Und dann haben wir hier hinten natürlich noch jede Menge Holz, auch noch zum Sägen und zum Spalten. Und ja, und hier geht es hinten bis zur Wand, da wo so ein bisschen Licht durchscheint. Das sind etwa 5 Reihen so mit Holz. Oder 6, 5, ja 5 oder 6, ich bin nicht mehr sicher. Aber ist doch einiges an Holz. Hier sind wir jetzt bei meinem zweiten Vorrat und ja, hier hat es 2 große Reihen mit Holz. Das sind so, ich kann sie mal abmessen. Ja, so um die 6 Meter Holz in der Länge. Und ja, hier oben habe ich oft kleineres Holz, das ich dann zum Anfeuern brauche. Und hier halt dann vieles größeres, dickeres Holz, wenn ich dann richtig anfeuern muss und das halt auch halten muss. Hier stehen auch noch ein paar Baumstämme rum, die man auch noch kleinern kann. Hier hat es dann noch ein bisschen kleineres Holz, was ich vor allem für meinen Kamin im Wohnzimmer brauche. Auch zum Anfeuern und dann zum Brennen. Da kann ich nicht so große Stücke wie hier nehmen. Diese Holzstücke hier, die sind ungefähr 50 cm lang. Und die hier dann halt nur so 30 oder 20, je nachdem halt. Ja, das ist das Holz hier draußen. Wir gehen jetzt noch in den Heizungsraum, da liegt auch noch ein bisschen Holz rum. Ja. Ja, hier bin ich jetzt bei meinem Heizungsraum und hier sind auch noch 2 ganze Stapel und noch ein halber Stapel mit Holz. Und hier ist dann der Ofen, wo ich dann anfeuere. Und hier sieht man auch den Boiler, wo das warme Wasser gespeichert wird. Und wie ihr seht, es wird jetzt Zeit, dass ich hier wieder anfeuere. Es ist hier draußen ja kalt. Hier habe ich dann noch so eine Kiste mit Anfeuerungsmaterial, also Holzrinde und kleine Sachen, noch ein bisschen Karton. Und ja, das ist dann das, was ich hier habe. Ja, das ist mein Holzvorrat. Hier drin riecht es natürlich auch super. Schön nach Holz. Und ja, hier kann das Holz auch noch ein bisschen nachtrocknen und wird dann hier eben verbrannt. Ja. Ich hoffe, euch hat das gefallen und ja, eben wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben und abonniert gerne meinen Kanal und ja, dann hoffe ich, ich sehe euch bald wieder und bis dann.